Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Bluttränenkranz, der Mutter Gottes. Der Bluttränenrosenkranz ist die stärkste Waffe gegen die Dämonen. Der Bluttränenrosenkranz ist die stärkste Waffe gegen die Dämonen. Mit jeder Perle wird ein Teufel ausgetrieben. Der böse Feind flieht, wo er gebetet wird. Worte der lieben Mutter Gottes. Zum Kreuzzeichen, also an der Medaille. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gekreuzigter Jesus, zu deinen Füßen niedergeworfen, opfern wir dir auch die Bluttränen jener, die dich mit inniger, teilnehmender Liebe, auf deinem so leidensvollen Kreuzweg begleitet hat. Gib, o guter Meister, dass wir die Lehren beherzigen, die uns die Bluttränen deiner heiligsten Mutter geben. Damit wir deinen heiligen Willen auf Erden so erfüllen, dass wir gewürdigt werden, dich im Himmel die ganze Ewigkeit hindurch zu loben und zu preisen. Amen. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, schaue auf die Tränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttrennen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttrennen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. O Jesus, schau auf die Tränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt, im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt, im Himmel. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willern, die sie für uns aufopfert. für uns aufopfert, um der Bluttrenner Deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert, um der Bluttrenner Deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert, um der Bluttrenner Deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert, um der Um der Bluttränen Deiner Heiligsmutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen Deiner Heiligsmutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, schau auf die Bluttränen jener, die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, schau auf die Bluttränen jener, die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, schau auf die Bluttränen jener, die Dich auf Erden am meisten geliebt und Dich am innigsten liebt im Himmel. O Maria, Mutter der Liebe, der Schmerzen und der Barmherzigkeit Wir bitten Dich, vereinige Deine Bitten mit den Unsrigen, damit Jesus, Dein göttlicher Sohn, an den wir uns wenden, im Namen Deiner mütterlichen Bluttränen, unser Flehen erhöre und uns mit den Gnade, die wir erbitten, die Krone des ewigen Lebens gewähren mögen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. O Maria, mit dem Kind der Liebe, uns allen Deinen Segen gib. Amen. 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 Amen.